Ladies and Germany, herzlichst willkommen heute hier zu Folge Nummer 3, Temptation Island. Ich bemerke, viele von euch sind sehr skeptisch der Sendung gegenüber, das ist alles Fake und so weiter und so weiter. Ich habe aber trotzdem noch Bock weiterzumachen und die auch noch Bock haben, die begrüße ich ganz herzlich heute hier. Hallo! Ansonsten ganz kurz, ich habe eine kleine Wärmeflasche auf dem Schoß, die gluckert ab und an. Ja? Wenn ihr sowas hört, das ist die Wärmeflasche. Ich habe nicht hingeguckt. Sie hat getürkt. Was ist letzte Folge passiert? Relativ viel. Die Mädels haben erste Bilder bekommen in der Villa von ihren Boys und waren dementsprechend ja schon relativ enttäuscht, haben da die große Revenge angezettelt und ein bisschen mehr Vollgas gegeben, war aber alles noch absolut im grünen Bereich. Also beschweren kann man sich da auf jeden Fall als fester Freund in meinen Augen nicht. Safe. Und heute wird es das erste Lagerfeuer geben. Das heißt, die Paare gehen getrennt voneinander, die Jungs zusammen mit den Mädels und die Mädels zusammen zu Lola. Und Lola wird ihnen da weitere oder auch erste Bilder zeigen. Ja, das steht heute auf der Agenda. Ich freue mich. Abriss. Wer die ganze Folge nochmal nachsehen will, tut das sehr, sehr gern. Auf RTL Plus. Hier zu abonnieren, absolutes Muss. Und ihr seht, die Haare, die gekreppten, sind natürlich da. Da hätte auch nur eine Person schreiben müssen, mach sie dir, bin ich dabei. Weil ihr wisst, ich liebe gekreppte Haare und freue mich, dass sie heute mit dabei sind. Ja, ich würde sagen, wir starten rein. Ich habe auf der Couch geschlafen, wir haben noch gequatscht sehr lange und das hat mir einfach, glaube ich, nochmal gut getan. Alter, was hat der gemacht? Was ein Wichser. Mach dich nicht verrückt. Da kommt noch eine Menge auf dich zu. Das ist Tag 2 und jetzt... Da kommt noch eine ganz große Menge auf dich zu. Ich finde das so krass. Also sie hat eigentlich auf dem Sofa gepennt, ist jetzt aber wieder zurück in ihre Bude, also in ihr Zimmer. Liegt da der Verführer? Hat der ernsthaft bei ihr im Bett gepennt, ohne dass sie dabei war? Das finde ich eine Frechheit. Das finde ich eine Frechheit. So wirklich, wie weit gehst du wirklich? Lukas war auf jeden Fall mega süß und war auch für mich da, hat mich auch einfach in den Arm genommen und er spricht mir auch Mut zu und ja, versucht mich da aufzubauen. Das weiß ich auf jeden Fall zu schätzen. Ja, ist ja auch sein Job, ne? Aber die Szene jetzt zum Beispiel, die liegen da jetzt beide unter der Decke und er kuschelt sich an. Wie soll das dann im Lagerfeuer aussehen? Also nicht, dass die sich darum Gedanken machen müsste, weil im Endeffekt ist ja nichts. Und das ist ja auch das Spiel von Temptation, dass man auch so ein bisschen einschätzen muss als Partner, okay, inwieweit will mich RTL da jetzt vielleicht auch foppen, in eine Richtung drängen, dass ich genau das eben denke oder auch nicht. Wisst ihr, wie ich meine? Und das ist einfach jetzt ein absolutes Paradebeispiel. Die werden Luis zeigen, wie sie da im Bett liegt mit einem anderen und der wird sagen, Schlampe. Es kann doch nicht wahr sein, dass wir hier als erstes immer wach sind, oder? Ja, und nicht empfangen werden oder so mit Frühstück oder so. Also wir sind ja, komm, wachen auf und ist keiner da. Ja, wieso? Die Verführerinnen sind wahrscheinlich schon längst wach, haben aber noch ein Briefing. Denen wird nochmal gesagt, heute nochmal Vollgas. Die Glitzer-Bikinis ausgepackt mit Tanga-Form. Und dann gibt ihr alles. Alter, wir haben gestern ein bisschen übertrieben. Echt? Also ich kann mit gutem Gewissen sagen, ich habe nicht übertrieben. Dass der das ernst meint, ne? Finde ich bewundernswert. Bruder, du hast von Justina auch den Fuß im Maul gehabt. Das ist doch voll okay. Das ist doch voll okay. Aber was ich geil fand nach dem Wasser, wie wir einfach alle zusammen lagen, ne? Ja, wie so eine Familie oder Scheiße. War so witzig. Ja, wie eine richtige Familie. Schön. Ich wusste nicht, dass er da ist für Familiensuche, Familienformung. Ich habe das falsch verstanden. Ich dachte, er ist da, um seine Treue zu testen. Viele sehen Temptation Island als Treue-Test. Jeder kann auf Zwang 2 Wochen lang treu sein, damit man vorgaukelt, man ist treu, ist aber vielleicht unglücklich in einer Beziehung gefangen. Und das war meine Intention, wieso ich teilgenommen habe. Seit wann wohnst du nicht mehr zu Hause? Seit letztem Jahr war ich bei meiner Freundin. Bin dazugezogen. Sie hat erst die Wohnung. Und ich auch eingezogen. Von selbst spricht Adrian nie über seine Freundin. Also er erwähnt sie nie. Also von ihm aus kommt da überhaupt nichts. Ja. Schön. Schönes Gefühl. Und wie funktioniert es mit dem Zusammenwohnen? Ganz gut eigentlich. Ja, bis auf Haushalt, solche Themen, ne? Hat er nämlich keinen Bock drauf. Macht er nicht. Vielleicht. Weiß ich nicht. Stelle ich mir so vor. Aber so, naja, eigentlich so große Streits und so gibt's ja auch nicht. Da muss ja wirklich Scheiße bauen, ne? Unser längster Streit war eigentlich 2, 3 Tage, glaube ich. Wir haben uns ignoriert. Also ich eher sie. Aber dann war auch danach alles gut. Ja, ist jetzt nicht so schlimm. Ich eher sie, klar, ne? Weil natürlich ich eher sie. Als ob die mich ignoriert. Hätte ich gedacht, wäre umgekehrt, dass der was gemacht hätte, Scheiße gebaut hätte und sie ihn dann ignoriert hätte. Aber nee. Er hat sie ignoriert.
Die blöde Kuh. Wohnt da zwar in ihrer Wohnung, aber die ignoriere ich jetzt erstmal 3 Tage weg. Ist auf jeden Fall keine Memme. Und läuft alles bestens zwischen euch. Wenn es perfekt laufen würde, wäre man ja nicht hier, glaube ich, oder? Jetzt, das ist die Freundin, ne? Schauen wir mal, was die erzählt. Was ist das, was dich stört? Der Haushalt ist so ein Thema und so halt andere Frauen, ne? Aber so mit Flirten, Schreiben und so. Macht er irgendwas? Ja, am Anfang der Beziehung hat er viel mit anderen Frauen geschrieben, meinte halt, das wäre normal, das darf man, aber ich bin auch seine erste Freundin. Das ist doch keine Ausrede, nur weil der erste Freundin ist, muss doch ein bisschen Moral und Anstand haben. Deswegen denke ich halt manchmal noch, vielleicht will er sich mal austoben oder so. Oh, ja, dann lass ihn doch austoben, such dir einen besseren. Nichts gegen Adrian, toller Typ. Aber ich weiß nicht, ob ich ihn jetzt gerne als festen Freund hätte, nach dem, was er hier schon an Vollgas gegeben hat. Nee. Wäre das für dich schlimm, wenn er das machen würde? Antonio hat den Job dann nicht verstanden. Ja klar, dann betrügt er mich doch. Aber ist er liebevoll genug zu dem? Nee, der gibt nicht so Komplimente oder so. Das ist so ein eiskalter Brocken eigentlich. Der kann das nicht so. Ja? Geht er mit dir raus? Macht er mit dir viel? Okay, er hat den Job doch verstanden. Ja, der meint halt so, wenn man halt vergeben ist, muss man nicht feiern gehen, weil die meisten Leute, die ja feiern gehen, sind Single und wollen Leute kennenlernen. Was ist das für eine Logik? Man kann auch einfach feiern gehen, um ein bisschen Spaß zu haben. Nein, das machen nur die, die Singles sind. Also ich denke, wenn es einen Verführer gibt, der Charlene richtig Aufmerksamkeit schenkt, ihr wirklich Honig um den Mund schmiert und sagt, du bist toll, das ist schön Körper und wow, so eine Traumfrau, da wird sie ihr Freund vergessen. Der hat's kapiert. Der Antonino hat's kapiert. Ja! Ich will euch alle kennenlernen. Einfach nur so kennenlernen. Du weißt ja, auf dieser... Einfach nur so kennenlernen. Einfach nur so ein bisschen Tittengrapschen, Arschgrapschen. Twerks nehme ich auch gern auf meinem Geschlechtsteil an. Das ist für mich ein ganz entspanntes Kennenlernen, aber mehr auch nicht. Da ziehe ich Grenzen. Ja, auf dieser chilligen Basis, man weißt ja jetzt so mit dir quatschen, ne? Sehr chillig. Nee, eben nicht. Aber wobei ich sagen muss, es ist gar nicht so abwegig, dass man hier echt jemanden findet oder so kennenlernt, den man trotzdem so richtig attraktiv findet. Weißt du, wie ich das meine? Für Alex und Vanessa. Ja. Da geht's ja dann darum, die Grenze zu ziehen. Deine Freundin auch? Ja. Ja, die ist blond. Schöne, lange, blonde Haare. Und vor allem halt, das ist halt cool, du hast halt auch Sommersprossen, ne? Ja, hat sie auch Sommersprossen? Sie hat auch Sommersprossen, deswegen, das ist mega cool. Schöne blaue Augen hat sie auch. Was finden denn daran mega cool? Also was ist denn daran mega cool? Okay, nice. Was denkst du, was werdet ihr so sehen? Also, dass ich natürlich 3-mal mehr draufhau, also extremere Bilder wird sie von mir kriegen als von ihr. Ja, ciao. Also du bist also das kann man, glaube ich, gar nicht toppen, um ehrlich zu sein. Sag sowas nicht! Also privat, alles, was ich jetzt gemacht hätte, wär schon Fremdgehen, ne? Aber hier ist das ist halt normal. Wie, was ist das denn überhaupt für eine Logik? Das kann er doch nicht ernst so meinen. Hier ist das normal, bei Temptation Island darf man das. Hier geht es ja nicht darum, diesen Treue-Test zu bestehen. Nein, es geht darum, eine geile Show zu liefern. Und ja, dafür bin ich hier. Ich habe vorab gesagt, ich gehe bis ans Limit. Aber ich will halt natürlich auch damit zeigen, dass ich mich unter Kontrolle habe in den größten Ausnahmesituationen. Und hast schon geguckt, wo hier der tote Winkel ist? Das ist so ein unlogischer Satz. Ich gehe ans Limit, aber will zeigen, dass ich mich auch unter Kontrolle habe in Ausnahmesituationen. Das macht überhaupt keinen Sinn. Ja, die hatten jetzt hier so ein Spiel. Die Jungen müssen anhand von Begrapschung herausfinden, welche Verführerin da gerade vor denen steht. Mein RTL! Aber jetzt kam der Temptation Sound. Also ist es vorbei mit den Späßchen. Am meisten Angst habe ich, dass meine Freundin natürlich einem anderen Mann sehr nahe gekommen ist. Weil er ist ja der einen noch nicht sehr nahe gekommen, ne? Scheiß drauf. Meine lieben Männer, ihr habt eine sichtlich gute Zeit mit euren Verführerinnen in eurer Villa. Ich bin gespannt, wie lange die Stimmung noch so unbeschwert sein wird, denn heute Abend gibt's die ersten Bilder aus der Frauenvilla. So viel kann ich euch schon mal verraten. Auch eure Frauen sind den Verführern definitiv näher gekommen. Ich dachte auch, Mann. Ja, ist entspannt dann. Ja, ist doch gut, haben Sie Spaß. Ich glaube, ich juckt die gar nicht, ne? Die sind so, ja, egal. Uns kann keiner toppen. Aber das ist gut. Ja, ich find's gut. Dann müsst ihr kein schlechtes Gewissen haben. Danke, Nora. Die Sarah wird schon ein bisschen geschockt sein von den Bildern, die sie zu sehen bekommt. Ich bin natürlich auch schon den Mädels ein bisschen näher gekommen, aber es war alles so, wie wir auch vorher alles abgesprochen haben. Das kann ich mir beim besten Willen nicht vorstellen, Leute, dass das, was der bislang hier abgezogen hat, mit seiner Freundin abgesprochen war. Nee. Also ich bin so gespannt aufs Lagerfeuer, was die dann sagt. Krass. Ja, Traummann, auf jeden Fall.
Habt ihr jetzt nicht ein bisschen Angst? Im Großen und Ganzen muss ich eigentlich keine Angst haben. Der ist selbstbewusst. Bei mir ist so, wenn ich dann nachher sitze und sehe was, dann mache ich mir vielleicht mal, aber sonst, ich gehe da jetzt nicht rein und kacke mir in die Hose. Ich würde mir in die Hose kacken, alleine schon, weil ich ja weiß, Sarah sieht jetzt meine Bilder. Die Hose wäre voll. Mein Lieblingsgeruch. Lola meinte ja, sie sind sich intimer gekommen. Im besten Falle ist intimer, bedeutet für mich, dass sie nur getanzt haben. Im schlechtesten Falle, dass sie zusammen im Bett lagen und sich anfassen. Ja, und das wäre dann too much. Krass. Das war, also so viel Inhalt hätte ich ja von diesem Adrian mir nicht erhofft in einem Satz. Tatum wird definitiv nicht begeistert sein von den Bildern, die sie beim Lagerfeuer zu sehen bekommt. Aber das ist mir scheißegal. Jedoch, wenn sie wirklich drüber nachdenkt, weiß sie, dass ich dann eine geile Zeit habe und hoffe, dass sie insgeheim sich auch irgendwo für mich freut, was ich auch natürlich für sie machen würde. Das schauen wir mal, ob du dich dafür Tatum freust, wenn die eine gute Zeit hat. Schauen wir später mal ins Lagerfeuer rein. Dann werden wir es ja genau sehen. Kriegen auch Bilder. Hatten nicht dieses Spiel mit Wir begrapschen alle Verführer. Nee, die haben Twister gespielt. Toll. Alright. Naja, was war da die Einladung von Lola? Also, ne, nichts Spannendes. Nico ist ein Mensch, er bekommt sehr gerne Bestätigung und Komplimente. Und ich weiß auch, dass ich ihm das wahrscheinlich in unserer Beziehung oftmals zu wenig gebe. Ich hoffe... Die redet, ne? Ich höre dir zu, aber alles, was ich sehe, ist hier. Ihre Muckis. Geil. Hut ab, Hut ab. Dass er trotzdem noch mit einem klaren Kopf dabei ist. Ja, und dass die Bilder nicht allzu schlimm werden. Ich glaube, sie werden schlimm. Boah, ich bin so gespannt, ob die da sitzt. Ja, so kenne ich den. Okay, war alles abgesprochen. Oder ob sie sagt, nee, Fräulein, so nicht. Mir ist gerade einfach nur schlecht. Ich habe irgendwie schon seit heute Morgen so ein komisches Bauchgefühl. Ich kann mir halt vorstellen, dass die Vollgas da gegeben haben. Ja. Das Schlimmste, was ich zu sehen bekommen könnte, ist, dass Lorraine jetzt schon direkt mit einem anderen rummachen könnte. Der geht aber absolut vom Schlimmsten aus. Dann wäre vorbei. Okay. Ich habe relativ gemischte Gefühle. Dementsprechend weiß ich noch gar nicht, was mich erwartet. Okay, aber was wäre denn das Schlimmste, was passieren könnte? Das Schlimmste, was passieren könnte, wäre Respektlosigkeit mir gegenüber. Und dass sie natürlich Grenzen überschreitet, was Fremdgehen oder Küssen etc. sowas anbelangt. Also genau das, was er gemacht hat, ne? Wisst ihr noch? Setz dich auf meinen Schoß und dann, wenn meine Freundin das sehen würde, alles jetzt auch scheißegal. Respektlosigkeiten und Richtung Untreue. Nee. Ich habe Temptation auf jeden Fall unterschätzt. Ich dachte, das wären 2 entspannte Wochen. Und nach dem, was ich gestern gesehen habe, fühlt sich das gerade an, als würde das zu den schlimmsten 2 Wochen meines Lebens werden. Gut, wir schauen ins Lagerfeuer. Liebe Männer, willkommen zu eurem ersten Lagerfeuer bei Temptation Island. Ihr habt auf jeden Fall viel Spaß, das merkt man. Und eure Verführerinnen, die gefallen euch auch ziemlich gut, oder? Ja, die Verführerinnen sind ganz nett, würde ich sagen, ja. Ja, kann man auch ein paar Mal machen, die Verführerin. Was man hier auch mal machen könnte, abonnieren. Da freue ich mich. Und ich habe schon gehört, also ist mir jetzt schon öfter in den DMs geslidet, dass ich neue Fahnen brauche. Ich werde welche basteln, keine Sorge. Aber es haben sich auch schon viele angeboten, mir welche zu basteln. Da gucken wir mal, wie das weitergeht. Aber noch müsst ihr mit denen leider Vorlieb nehmen. Es tut mir leid. Verzeiht mir. Da grinsen sie alle. Bei euren Frauen sind mittlerweile auch die Verführer eingezogen. Was da passiert ist, möchte ich euch natürlich nicht vorenthalten. Wow, ihr seht ja richtig Schoko-Zitrone aus. Ihr auch. Du hörst direkt. Sagt einer irgendwas zu diesem Schoko-Zitrone-Witz? Ich wusste nicht. Hallo. Die finden es anscheinend lustig mit Schoko-Zitrone. Okay, andere Generation, glaube ich einfach. Ist so. Lorraine. Herzlich willkommen, ne? Ja, danke. Ihr herzlich willkommen. Watch your girl. Ihr hättet die besser behandeln sollen. Jetzt bin ich hier. Wer weiß, was passiert. Dass Nico so macht, verstehe ich total. Wieso spielen die da den ein? Also da würde ich mir doch auch denken, was sollen der anstellen? Mit der auf einer Blumenwiese ein paar Blümchen pflücken oder was? Toll. Der hat sich selber da als Gentleman geoutet. Was macht so ein Mensch da bei den Verführern? Ihr versteht warum, ne? Ein Gentleman würde ja nie übergriffig oder so reagieren. Müssen die aber, um die Frauen dann mal aus der Versuchung zu locken. Also eigentlich ist schon echt krank, was da passieren sollte. Die Sarah und die Lorraine, die gefallen mir schon ganz schön, ne?
Die sind schon so mein Beuteschema. Dass die den nicht erkennen. Dass die nicht sagen, das ist Antonino von Ayuso-One. Hallo? Also von hier der größte Promi, wirklich. Muss ich noch kurz zu was zu sagen? Habe ich letzte Folge gesagt, weil er ja meinte, Tatum ist überhaupt nicht mein Typ Frau. Überhaupt nicht. Er meinte, ja, weil ich glaube, der steht nur auf Blondinen. Dann habt ihr kommentiert, was war denn mit Mon Ami bei Ayuso-One? Mon Ami war ein Typ wie Tatum. Und der war mit der danach noch zusammen und so. Was für eine Klatsche gibt der eigentlich Mon Ami? Hackt es bei dir, Antonino? Meine Fresse, ey. Das ist brutal provokant. Der hat auf jeden Fall Ahnung, ne? Die warten eigentlich nur darauf, so dass die so einen kleinen falschen Move machen und dann geht's richtig los. Ich bin froh, in dieser Staffel dabei zu sein, weil es wird wirklich, ich schwöre, es wird mit Ansage, es wird dieses Jahr eskalieren. Jungs. Sorry. Die Jungs, ach, was sagen sie denn jetzt? 100 Pro, die sind alle hässlich. Was habe ich denn da für eine Angst? Keine, genau. Ich habe mir mehr erwartet. Okay. Ja. Ja. Und ich weiß auch nicht, was ich sagen soll, ne? Freiwillige vor, es sind schon ziemlich heiße Männer. Ich glaube, das ist keine Konkurrenz. Ich wusste es und ich finde es so geil. Weil denken die, sie sind so geil? Also für mich sind die Durchschnitt. Genau wie die Männer da jetzt in der Villa. Aber die denken, die sind viel geiler. Was ist denn da los? Was ist denn da los? Das ist die harte, kalte Realität. Also ich bin auf jeden Fall tiefenentspannt. Der sowieso bei Adrian, ihr wisst, die Mädels streiten sich um den, ne? Der ist der geilste im Haus. Safe, ne? Also das ist ja gar keiner attraktiv. Ja, wenn man das mit uns vergleicht und überheblich so klingen, also das sind Welten. Der meint mit uns Vergleich, eigentlich will er sagen mit mir Vergleich, ne? Adrian, denkst du, Charlene kommt bei den Verführern gut an? Ja, ich hoffe es ja doch, ne? Ich hoffe es ja doch. Es wäre ja echt traurig, wenn sie da nicht gut ankommt. Du meintest ja, dich würde es vielleicht auch nicht wundern, wenn sie nicht so gut ankommt, weil sie ja zugenommen hat. Was du bei ihr ja auch offen angesprochen hast, ne? Ach ja. Meinst du, sowas verletzt sie? Meinst du, sowas verletzt sie? Nö. Das verletzt doch keine Frau. Ein Mann auch nicht. Niemanden. Alter, bin ich so dumm oder was? Ja, vielleicht im Endeffekt schon, aber ich finde, Ehrlichkeit ist immer besser, auch wenn sie wehtut. Sich anders. Aber das Ding ist halt, dass es für ihn Ehrlichkeit bedeutet, seiner Frau zu sagen, du bist zu fett. Ich will das nicht. Nimm mal wieder ab. Und da gab es auch ein paar Diskussionen in den Kommentaren. Meinte eine, der will ich doch lieber, dass mein Mann mir das sagt. Wenn er mich doch schlank kennenlernt, dann hat er doch ein Recht darauf, irgendwann über mein Gewicht zu urteilen und mir zu sagen, ich bin zu fett. Ich weiß ja jetzt nicht, ob du Kinder willst im Leben oder nicht, aber wenn, dann kommt eine Zeit, da wirst du auf jeden Fall ein bisschen zunehmen. Vielleicht auch ein bisschen viel, je nachdem, ne? Und dann findest du das okay, wenn der kommt und der irgendwas über dein Gewicht sagt? Da gibt's aber einen Schwinger nach Japan. Aber sowas von. Nö. Ich bin gerade voll aggressiv, ich schwöre. Ich finde keiner, egal ob es dein Partner ist, deine Mutter, dein Vater, deine Schwester, deine beste Freundin, kein Mensch auf dieser Welt hat ein Recht darauf, über deinen Körper zu urteilen. Punkt. So, if they tell you that you are too much, then tell them go find less. Ich kann dir auf jeden Fall sagen, sie kommt bei den Verführern sehr gut an. Okay. Ich sehe das in ihren Augen, die steht brutal auf mich. Keine Chance. Keine Chance. Ich denke auch, ich kenne dich irgendwie schon seit Jahren. Das ist echt verrückt. Ja, aber es ist irgendwie schön, dass das alles so passt, ne? Ich hoffe, dass wir auf irgendeine Yacht noch gehen oder irgendwo mit dem Auto langfahren zu zweit. Respekt. Führerschein hast du, ne? Ja, natürlich. Okay. Natürlich, ein Mann ohne Führerschein ist... Was sind sie? Da guckt Nico schon, hat er auch keinen mehr? Vielleicht abgegeben, MPU läuft, oder? Ja, das ist eine alte Schnapsdose, ne? Wie ein Mann ohne Cojones. Das ist ja behindert. Adrian, man hat noch keinen Führerschein. Nein? Ich frage mich gerade, ob die alle keinen Führerschein haben, so wie die gucken. Wenn du zusammen wohnst, lernst du dich nochmal komplett anders kennen. Da merkt man auch dann als Frau, ob man jetzt die Frau oder die Mama geworden ist, ne? Ja, und manchmal habe ich das Gefühl, ich bin so ein bisschen die Mama und das nervt. Okay. Alles gut, Bro? Ja, klar, alles gut, Mann. Ja, klar. Du, für mich ist halt wichtig, dass eine Freundin, also wenn ich mir eine Freundin aussuche, die soll so sein wie meine Mama. Prio Nummer 1, deswegen. War gut. Ja, genau das. Das war's mit der Entspanntheit, ne? Ja, also, ist eigentlich für mich voll in Ordnung, was da passiert ist.
Ist jetzt nicht so schlimm. Oh, das ist ja die Stimme auch ein bisschen anders, ne? Irgendwie süß. Was hättest du erwartet? Ich hätte eigentlich erwartet, dass ich sehe, wie vielleicht einer mit ihr im Bett liegt. Davon bist du ausgegangen? Ja, also wenn Charlene Alkohol trinkt, ne, ist ja ein bisschen offener dann, ne? Vermeidet auch keinen Körperkontakt. Okay, bin gespannt, wie es weitergeht. Ich auch. Woher weiß der das? Die waren noch nie zusammen feiern. Woher weiß der das? Meine lieben Frauen, willkommen zu eurem ersten Lagerfeuer bei Temptation Island. Wir gucken direkt rein in die Bilder. Also geh aber ein bisschen weiter links rüber, so, ne? Dann ist es ein bisschen bequemer. Und genieß dein Leben. Ich kann es nicht sehen. Ich muss es leider zensieren. Aber die hat ihren Rock hoch, darunter halt so ein String. Und jetzt mit diesem Arsch sitzt sie da auf dem drauf, ne? Klatsch. Was eine Alter. Oh mein Gott, wie billig ist. Das ist ekelhaft. Come on. Come on, die ist Verführerin da. Nee. Nee. Also dein Kopf da gefällt mir schon mal ganz gut. Das ist hart, aber geil. Die macht ihren Job. Was? Das ist nicht ernst. Was ist, also wieso, das ist nicht ihr Ernst. Das sollte nicht sein Ernst sein. Sag doch einfach, ich bin dein Traummann. Dann Doch schon, ja. Ehrlich sein, ehrlich sein. Das Spaß hätte ich auch angesprochen. Ich kotze gleich. Komm, gib ihm. Ich weiß nicht, seht ihr das jetzt oder nicht? Vielleicht zeigt es euch vielleicht nicht. Der kriegt da gerade einen Twerk. Den Arsch ins Gesicht. Und dann... Ja, sie kann ihre Arschbacken so wackeln, ne? Das ist so ekelhaft. Was ist so ekelhaft, Tatum? Die Frauen oder die Männer? Jetzt pass auf, was du sagst. Junge, wie sind die Alter, das ist so ekelhaft. Von hinten, von vorne, volles Programm. Krass. Luis. 3 Engel zu Adrian. Und alles machen. Wie geschrieben, mein Parfüm. Ja, ich hab's schon vergessen. Zeig mal. Oh mein Gott. Wie krank. Ey, wie kann man so ekelhaft sein? Also der, dann so, komm, riech an mein Parfüm und bla und so auch noch. Ich riech doch so geil, als ob ihr nicht direkt von mir weggeflankt werden wollt. Wie kann man? Was ist mit ihm? Hä? Das ist doch gerade... Oh mein Gott. Die tut mir echt leid, ne? Die tut mir echt leid, dass was da passiert. Das sollte in 2 Wochen vielleicht passieren, aber nicht am ersten Lagerfeuer. Überlegt mal, das ist das erste Lagerfeuer. Beim nächsten Lagerfeuer ist ja die da am Bumsen oder was? Ja. Also wenn das so weitergeht, sage ich euch ehrlich, kann er seinen Koffer gepackt lassen. Das ist nämlich meine Wohnung. Ey, ganz ehrlich, ohne Scheiß, schmeiß den raus. Jetzt sofort, ne? Das reicht doch schon als Gründe. Ich würde aufhören. Abbrechen, Abbruch. Nee, das wäre ja langweilig für uns. Bleib lieber noch. Scheiß auf ihn jetzt. Scheiß auf ihn. Was ist das? Tatum, so scheiß auf ihn. Jetzt wird der Rachezug vollzogen. Nee, das ist auch nicht. Ich würde jetzt erstmal versuchen. Krass, kennst du den so? Ist das jetzt für dich überraschend? Ist das schlimm? Wie geht's dir damit? Das ist ekelhaft. Ich komme gerade nicht klar. Ich muss das erstmal verarbeiten. Alles Gute sonst. Wie alles Gute aus uns? Ja, kann sie sich auch keinen neuen Freund von mitkaufen, ne? Charlene, kann ich irgendwas für dich tun? So ein Cringe-Moment. Sie will sie so umarmen. Beziehungsweise die eine kriegt gerade einen Heulanfall. Dann kommt die, drückt ihr die Titten ins Gesicht und sie denkt, hey, ich will heulen. Was willst du? Naja, dann ist sie doch noch auf die Knie. Das ist voll peinlich, auch von den ganzen Leuten hier. Das ist nicht peinlich. Oder die das später sehen. Das ist nicht peinlich. Er ist peinlich. Er ist peinlich, aber es ist schon auch peinlich. Wenn man sich denkt, mit so einem bin ich zusammen, der demütigt mich hier so, Alter. Aber es sollte ihr nicht peinlich sein, weil die haben natürlich recht. Er ist peinlich, Punkt. Kann sie ja nichts für, dass sie nicht wusste, dass er so einer ist. Nico. Ja. Du und Sarah, ihr macht bei Temptation Island mit, weil du ihr beweisen willst, dass du dich auch im Griff hast. Ihr habt ein Problem, was sich Alkohol nennt. Da lacht er schon mal. Alkohol ist mein bester Freund. Du lächelst schon.
Ja, also gerade in der Beziehung bin ich damit auf jeden Fall sehr gereift. Natürlich habe ich noch so 2, 3 kleine Aussetzer zwischendurch gehabt. Was labert der? Natürlich hatte ich 2, 3 Aussetzer. Wenn das für mich ein Ding ist in der Beziehung, dann hat der noch 2, 3 Aussetzer. Das war's. Ich tue so, ne? Ich bin richtig schlecht mit sowas. Ich würde auch nicht Schluss machen. Kannst machen, was du willst mit mir in der Beziehung. Oh, das ist traurig. Das dürfte ich euch gar nicht verraten. Nein, ich habe auch Grenzen. Rest in peace. Aber dass der da so sitzt und sagt, natürlich hatte ich noch das und bla, ich darf ja sowieso alles. Das ist nicht krass. Das sollte der für sich behalten. Ganz ehrlich. Aber im Großen und Ganzen bin ich auf dem Weg der Besserung. Würdest du sagen, du hattest dich bis jetzt gut im Griff? Oh, ich bin gespannt. Ich meine, wir kennen alle die Antwort. Sie lautet, nein. Ja, ich sag mal so, ich gehe halt auch an meine Grenzen. Ne? Ich will ihr natürlich auch zeigen, dass ich gerade auch in diesen Ausnahmesituationen halt im Griff habe. Aber was hast du denn da im Griff? Du lässt doch alles zu. Du hast ja noch nichts abgeblockt. Das will ich ihr halt auch bildlich natürlich auch beweisen. Aber dass ich von meiner Seite aus schlechtes Gewissen haben muss, da sag ich zu nein. Da sag ich ganz klar nein. Bist du im falschen Film? Bist du im falschen Film? Bevor Nico mit dir zusammenkam, hatte er nichts anbrennen lassen. Seit ihr zusammen seid, hat er sich komplett geändert. Hallo? Was glaubst du, wie viel von dem alten Nico steckt noch in ihm? Ich muss die ganze Zeit an seine Worte denken von eben, wo er da saß und meinte, untreu wäre es zu Hause auf jeden Fall schon gewesen, was ich hier gemacht habe. Aber ich bin ja hier bei Temptation Island. Einer mit so einem Mindset, der hat doch schon einen Arsch auf. Aber komplett. Also, der geht ja schon völlig falsch an die Sache ran. Ja, ein Stück. Bestimmt noch. Ab so einem bestimmten Pegel kommt er bestimmt wieder raus. Nico weiß, was er an mir hat. Und ich weiß, dass er das in keiner Frau dort finden wird. Das, was wir ja, menschlich haben. Und ich hoffe, dass er so reif ist und so weit denkt. Ja, einfach Spaß hat und dabei cool bleibt. Das Ding ist, ich glaube, der denkt so weit. Und ich glaube, so reif ist er auch. Aber es ist ihm im Endeffekt dann doch scheißegal. Er entscheidet sich lieber für den Spaß in dem Moment und gleichzeitig dafür, dass er seine Freundin damit verletzt, als dass er sich zusammenreißt und dann vielleicht die Miesmuschel ist, die da so rumsitzt und sagt, nee, jetzt heute mal kein Lapdance, heute mal keine Titten in die Fresse. Das ist das Ding. Und das finde ich das Schlimme, dass er sich ganz bewusst in diesen Momenten gegen seine Freundin entscheidet, obwohl es genau die Momente wären, wo er sich beweisen könnte. Ich hab keine Hände! Der hier! Ich hab keine Hände! Das ist auch der Magnus Robin-Move, ne? Keine Hände, ich habe keine Hände. Ich glaube, der hat die Staffel gesehen. Einfach nur unangenehm. Wenn ich ein Date habe, dann nur noch mit Melissa und Anastasia zusammen. Du hattest noch niemals in deinem Leben so heiße Frauen, Anastasia und ich, zusammen. Niemals. Ja. Die weiß, ne? Der ist Promi-Sohn, wenn du wüsstest, Alter. Da kann sie alle haben. Wir beide hatten auch noch nie einen Dreier und wir wollen gerne mal einen Dreier haben. Was ist das? Ah, Scheiße! Ich muss lachen. Ja gut, das ist auch eine Reaktion. Kann gar nicht ernst nehmen. Kommt der gerade? Ich bin halt hier die Champions League von irgendwas, ne? Ja, das stimmt. Wieso? Bist du nicht? Ich will auch bei euch mit kuscheln. Komm mit hier. Komm in die Mitte. Oh, ja, das ist genau, was wir sehen wollten. Das ist so peinlich. Es ist einfach zu viel. Einfach zu viel unnötige Dinge, die da passieren. Warum muss es überhaupt so weit kommen? Ja, er hat auf jeden Fall zu viel getrunken. Ich weiß ja jetzt nicht, was noch passiert ist. Ich hoffe, nicht mehr. Ich finde es super, super peinlich und gar keinen Bock auf den. Aber sie ist schon entspannt noch, ne? Hätte ich mir irgendwie mehr erhofft. Aber ist ja okay. Es geht ihr darum, wie sie das empfindet und einschätzt. Das ist ihre Beziehung. Nico möchte dir ja beweisen, dass er eben nicht in die alten Muster verfällt. Ja, eigentlich, ne? Eigentlich. Mhm. Was meinst du, wurde aus seinem Vorhaben? Ja, anscheinend nix. Haben wir doch gerade gesehen. Ja, bisher noch nicht so viel, ne? Ich denke schon, dass da der alte Nico leider so ein bisschen rauskommt, ja. Aber ich finde es krass, wie sie redet. Leider so ein bisschen, bla bla bla. Also sie schwächt alles, was er da macht, auch relativ ab. Was auch dafür sprechen könnte, dass sie es halt wirklich schon gewohnt ist. Dass sie jetzt auch, ja, vielleicht weiß, das würden zum Beispiel ihre Freunde oder so sehen, was Nico da macht.
ihr sagen, Alter, das ist doch völlig verrückt. Dann sagt sie, ja, so ist er halt. So ist er halt, Mann. Die ist da vielleicht völlig abgehärtet. Wünsche ich so niemandem. Also jeder, wie er will, ne? Aber ich würde das nicht mit mir machen lassen. Es hat auch nichts mit Ego zu tun oder so, aber einfach inwieweit jemand anders meine persönlichen Grenzen überschreiten dürfte oder Grenzen, die man gemeinsam in einer Beziehung hat. Ich glaube, ich muss das erstmal jetzt ein bisschen sacken lassen, ein bisschen verarbeiten. Aber das muss eindeutig geklärt werden. Also das kann nicht so offen bleiben. Okay, dann bin ich froh. Grüne Fahne. Lorraine, es tut mir leid, aber du wirst heute keine eigenen Bilder von Adam sehen. Okay. Das ist aber positiv. Ja, es ist positiv, definitiv. Aber ich finde es schade, ich hätte ihn voll gerne gesehen. Das ist echt immer positiv. Normalerweise war da nichts. Von daher super. Aber Adam hat auch der einen die Titten so eingerieben. Hätte ich gezeigt an deren Stelle. Adam, Ich höre. von dir haben wir noch nicht so viel in der Villa mitbekommen. Was ist denn los? Ja, ich bin ruhig. Ich gucke mir die Sachlage an. Bist du auch Teil der Sachlage? Ja, auf jeden Fall. Ja, von dir bekommt man nicht so viel mit, von Lorraine dafür umso mehr. Machst du mal ein bisschen mehr Show hier? Das ist von Lola höchstpersönlich jetzt noch mal ein Appell. Wir meinten doch, beide tanzen. Ja, safe. Habt ihr einmal die Sarah jetzt gesehen? Also wo ist Sarah? Ist die überhaupt noch da? Sie die gar nicht. Jetzt bin ich gespannt, wie die das einschätzen. Aber das ist cool. Das ist cool. Das sagt jetzt erstmal Nico, ist zwar nicht seine Freundin, aber das ist doch cool, wenn zwei Frauen da rummachen. Das ist doch voll cool. Stehe ich drauf, Lesben-Pornos liebe ich. Was ist das? Die verstehen sich gut, ne? Die finden das wirklich nicht schlimm, die beiden, ne? Die braucht auf jeden Fall einen dominanteren Mann, wie Lorraine. Auf jeden Fall, das sucht sie auch. Aber woher weiß er das? Der kennt doch ihren Freund gar nicht. Er gibt gut Gas, ehrlich. Ist doch gut. Wenigstens verstehen die sich. Ja, safe. Ja, safe, da bin ich auch froh. Ich meine, sie haben sich. Können sie da noch weiter ein bisschen rumlecken? Freue ich mich über die Bilder. Hast du manchmal das Gefühl, dass ihr in eurer Beziehung irgendwas fehlen könnte? Nein, glaube ich nicht. Auf gar keinen Fall. Das kannst du doch einen Mann nicht fragen. Naja, wir gucken weiter zu Luis. Luis. Buongiorno. Buongiorno. Wollte ja Bonjour zuerst sagen, ne? Zieht nicht mehr. Das ist fresh bei Gott, aber absolut gar nichts. Du fühlst dich sichtlich wohl in der Villa. Ich fühle mich sehr wohl in der Villa, ja. Gute Gespräche, Party, die Jungs. Was will man mehr? Frauen, die mich geil finden, obwohl sie dafür bezahlt werden. Ich liebe alles daran. Du und Tatum, ihr macht bei Temptation Island mit, weil es ja eine besagte Nacht gab, die, ich sag mal, dein Vertrauen so ein bisschen ins Wanken gebracht hat. Es gab eine besagte Nacht, ja, aber ich denke, es gibt auch den Grund, dass sie natürlich auch mal kennenlernen möchte, wie ich mich beim Feiern verhalte. Alter, und wie hat er sich bis jetzt verhalten? Wie scheiße. Von daher beruht das auf Gegenseitigkeit. Das ist ein kleiner Boy. Wie sieht der aus, Alter? Wie sieht der aus? Ne, sagt er. Wie sieht der aus? Also, das ist ja wirklich Witz des Tages. Da, guck, da steht Sarah. Mit kaputten Bruder, die ist ja das krasse Gegenteil von mir. Als hätte er das nicht gewusst. Tatum hört sich schon fast an mit Temptation. Du bist voll verspannt. Was ist das? Tatum, du trägst so viel Last mit dir. Die Blicke schon, ne? Gibt's so ein Bombastic Side-Eye von dem Adam. Und ich denke mir, ihr wurdet da alle massiert. Eure Eier wurden geschaukelt. Also ich bitte dich. Wir? Ja. Was heißt wir? Ja, ihr. Eine Frau, die spacken kann und dann bei Tatum rauskommt. Guck mal, diese Szene. Man könnte das jetzt so sehen. Er hat seinen Arm auch auf ihrer Brust und so. Schön ist das nicht, aber wir wissen, die hat da gerade voll geheult. Okay, dass sie hier hält, das kann kein Zufall sein für mich. Das ist viel zu krass. Ist sie kalt? Ja, ein bisschen. Aber er hat noch eine Grenze, Bruder. Ist doch erstmal scheißegal. Jetzt bitte nicht beeinflussen. Ich will wissen, was Luis von alleine sagt.
Da ist jetzt auch nichts verwerflich, Luis. Wow. Korrekt. Ja. Nico? Nico sagt Horror? Nico? Ganz ruhig, Paula. Ansichtssache, ehrlich, Ansichtssache. Ansichtssache, ne? Das ist echt eine Ansichtssache. Auf jeden Fall uncoole Bilder am Ende. Aber sie muss halt echt wissen, wie sie sich halt auch präsentiert. Ne? Es geht ja auch um ihren Ruf. Wenn die da jetzt als kleine Schlampe sich präsentieren will, was soll ich machen? Boah, halt einfach dein Maul, Junge. Und was für Grenzen sie halt zieht. Alleine, dass der Typ da im Boxershorts im Bett liegt, muss man wissen auf jeden Fall. Muss man wissen, oh Mann. Der liegt da, weil du ihr vorher schon das Herz gebrochen hast, ja? Sie hat nicht mal mit ihm dann gepennt. Ach, das weiß er ja alles auch gar nicht. Ich meine, klar, ne? Weiß er nicht, aber trotzdem. Soll er sich mal beruhigen? Der sitzt sowas von im Glashaus, Alter. Männer, wie hättet ihr denn reagiert, wenn es eure Freundin gewesen wäre? Schwierige Situation. Ich glaube, da wäre was los gewesen. Erst so beide, ist doch nicht schlimm. Ganz entspannt. Und jetzt, ja, also, ich wäre auf 180. Kasala wäre dran. Ich würde direkt ausrasten. Okay. Hat Tatum eine Grenze überschritten? Safe. Safe? Was für eine? Frage ich mich. Habt ihr im Voraus Grenzen abgesteckt? Wir haben uns von vornherein gesagt, wir müssen selber wissen, was man in einer Beziehung macht und was nicht. Was er ja nicht weiß anscheinend. Wir erinnern uns an seine Bilder. Sie hat mir auf jeden Fall auch noch mal gesagt, mach niemals das, was du auch nicht von mir erwartest. Ah ja. Also, dass er erwartet, dass Tatum zu den Jungs sagt, ey, kann ich mich auf deinen Schoß setzen? Und danach, dann befummelt die Boys und überhaupt und steht mit denen in der Küche. Stehst auf mich? Stehst wirklich auf mich? Nice. Ich finde dich auch nice. Okay. Good to know, Luis. Oder was du auf jeden Fall nicht sehen möchtest. Und würde ich sagen, sind wir harmlos, oder? Seid ihr nicht? Also wir haben uns nichts zu Schulden kommen lassen, würde ich sagen, ne? Alles, was wir gemacht haben, Pille-Palle. Ja. Also irgendwie, ja, bist du zum Bullshit allergisch, ja? Ja. Würdest du so weit gehen, wie sie jetzt schon gegangen ist? Auf gar keinen Fall. Auf gar keinen Fall. Dass der sich traut. Dass der sich traut, Alter. Du meinst das ernst, ne? Lauf hier nicht so rum und tu so, wie dass du hier die heilige Maria bist. Das geht mir auf den Sack, Alter. Das geht mir richtig auf den Zeiger. Das ist ja mein Schuss. Digga, meine Freundin wird so abpacken, Digga. Soll ich weggehen? Nee, Digga. Ist sowieso zu spät, Digga. Digga, halt deine Fresse. Achso, das hat richtig abgenervt mit dem Digga. Ist schon ein bisschen peinlich auch, wenn ich ehrlich bin. Ja, ist doch für mich alles im Arsch, Digga, wirklich. Ich will mich verarschen, Alter. Tatum, das kannst du jetzt auch machen. Das ist nichts, was ihn stören würde. Was machst du da? Weißt du nicht, sag du's mir. Das macht mich immer noch so wütend. Dieses, weiß ich nicht, sag du's mir. Bist du 5 oder was? Was ist mit dem? Ich kotze nicht. Wenn der jetzt einen Ständer hat, dann raste ich aus. Alle gucken ganz genau, wird leider nicht gezeigt. Der muss sagen, wir müssen das doch wissen. Peinlich. Digga. Und ich dachte wirklich, ich muss so ein schlechtes Gewissen haben wegen gestern. Dann brauchst du gar nicht mehr. Nee. Komm, er sagt noch so, wenn das meine Freundin sieht, egal, mach weiter. Ja, Respekt hat er nicht. 0%. Ich habe ein bisschen Angst wegen des Lichtes. Hier seht ihr schon, die Sonne ist schon da. Sie ist schon fast da. Seht ihr meine glitzernde Haut? Ich bin ein Vampir. Spaß. Aber das ist natürlich wieder sehr unprofessionell. Tut mir leid. Hättest du mit so einem Verhalten gerechnet? Nein, auf gar keinen Fall. Ich hätte mit Louis' Verhalten niemals gerechnet. Er stellt sich immer als Saubermann dar und er würde ja niemals, wenn er mit seinen Jungs feiern geht, flirten oder irgendwas. Ja, jetzt sehe ich auf jeden Fall mal, wie er ist. Boah, das sind die Schlimmsten. Das sind die Schlimmsten. Sag mal, merkst du irgendwas noch? Dann setzt du dich noch hier hin und lügst mir so dreist ins Gesicht. Safe. Hast du Angst? Nee, Angst nicht. Also ich glaube, die Frauen gehen halt einfach so ran und wenn sie weiter sich auf seinen Schoß setzt, ihn antwerkt, also keine Ahnung. Bist du doof? Er hat gesagt, setz dich auf meinen Schoß, bis ich auf meinen Schoß setze. Und sorry, damit hatte die gar nichts zu tun. Und selbst wenn, ist es ihr Job.
Kann die es sehen, dass es hier um ihn geht und nicht um die Frau? Vielleicht so ein bisschen Bedenken gerade. Weil wenn er trinkt, vergisst er irgendwie offensichtlich, ja, wer er eigentlich ist und dass er eine Freundin hat. Ich glaube, dann ist er genau das, was er ist. Ich muss euch leider sagen, dass das nicht alles war. Was? Ja, gibt noch mehr Bilder, ne? Schön. Schönes Gefühl. Was für eine Alter. Was für eine Hure, Alter. Komm, beruhig dich. Gibt's Schlimmeres, ne? Gibt's Schlimmeres. Guck mal, das ist doch genau so eine Situation, wo die Jungs sagen müssten, Piano, Leute, wir haben eine Freundin, wir können hier Spaß haben, aber muss es so sein, muss es so körperlich werden? Entschuldigung. Wisst ihr, so, das müssten die doch wissen. Die Jungs, nein. Das ist Temptation Island, da gelten andere Regeln. Untreu ist das noch nicht. Ja! What the fuck? Will er mich verarschen? Das habe ich vorher gar nicht gesehen. Der hat sich so dahingestellt und die Sonnencreme so auf sich drauf gespritzt, als wäre das aus seinem Pipi-Mangel gekommen, ne? Auf so einen Freund kann man doch nur stolz sein. Und will er mich verarschen? Oh mein Gott, wie peinlich. Was für ein Typ. Wird es so spannend, wie da jeder anders reagiert. Die von Adrian, die ist nur noch so, ich koste gleich, ganz ehrlich. Lorraine, die lacht. Auch interessant. Die von Nico, die ist jetzt schon, ey, will der mich verarschen? Hat wahrscheinlich auch mittlerweile so langsam Platz die Hutschnur. Ja, und Tatum war jetzt relativ ruhig, oder? Sorry, wie peinlich sind die aber. Ey, wir müssen ausrasten jetzt wirklich. Die will nur Rache, ne? Die so, ich mach das jetzt noch 5-mal schlimmer. Das wäre gar nicht mein erster Gedanke. Mein erster Gedanke wäre krass. Ich glaube, ich gehe nach Hause. Die Scheiße tue ich mir nicht mehr an. Oh mein Gott, sind die 12 oder so? Ja, genau, so verhalten die sich. Ich hoffe, das war's jetzt. Das war der zweite Tag oder so. Das ist doch nicht normal. Nein. Scheint ja schon im vollen Lauf zu sein. Der ist die ganze Zeit nur mit ihr. Adam scheint auch schon in seine Ritin verliebt zu sein. Also. Er weicht ja auch gar nicht von ihrer Seite. Egal in welchem Bild ich mich gesehen habe, er war immer mit dieser komischen. Sarah. Ich finde es halt so schade, weil ihm anscheinend gar nicht bewusst ist, was er sich damit alles kaputt macht. Ja. Ich glaube, es ist ihm leider bewusst. Aber denkt scheiß drauf, die verzeiht mir eh alles. Und ich glaube, das weiß er gar nicht gerade. Er macht sich da einfach eine geile Zeit, lebt einfach nur im Jetzt. Aber ich habe das Gefühl, dass wir schon vollkommen wirklich, aber alle sind. Wir als sind wenn das gar so das nicht mehr letzte da. Lagerfeuer wäre. Was soll noch schlimmer werden? Also Kann auch einiges passieren, du. Der wichtige Punkt ist, das sind Verführerinnen, ne? Das ist deren Job, was sie da gerade machen. Deren Aufgabe ist es, eure Männer zu testen. Das Entscheidende ist, wie viel eure Männer zulassen. Sehr gut gemacht, Baby. Danke, Lu. Da bin ich nochmal froh, dass die das jetzt sagt, weil die scheinen es irgendwie nicht so richtig begriffen zu haben. zu viel lassen die zu. Definitiv. Wie so kleine Kinder. Keiner von denen hat uns verdient, ehrlich. Welche Konsequenzen zieht ihr denn aus dem Verhalten eurer Männer? Ich glaube, dass wir jetzt einfach alle noch mehr Spaß haben und jetzt auch nicht mehr so viel... nicht mehr so viel nachdenken. Ja, nicht mehr so viel nachdenken. Ich meine, guckt euch das doch mal an. Krass, ey. Das finde ich krass. Ich könnte auch, glaube ich, nicht aus Rache dann einfach nur mehr zulassen. Ich muss es halt schon wollen, weißt du? Na gut. Also ganz wichtig, lasst euch von diesen Bildern nicht unterkriegen. Das tun wir niemals. Genießt die Zeit. Das sind 2 einmalige Wochen. Seid füreinander da und habt eine schöne Zeit mit den Verführern. Ihr dürft jetzt zurück in eure Villa. Ich liebe das, wie Lola immer noch das versucht zu verkaufen, als es ist eine tolle Zeit hier. Das ist so Temptation Island. Ich glaube, die schlimmste Zeit für die Leute, die da mitmachen und ihre Beziehung verlieren. Ja, ich glaube, das war's mit heute. Gucken wir mal, wie es weitergeht. Und nächstes Mal bei... Das ist der krasseste Abend von allen Temptation Island Staffeln. Oh shit!
Wein, Ich hätte das wirklich nicht erwartet. mein Freund. Ich habe das voll im Gefühl, dass dieses Jahr einander ficken wird. Ja, es sind einfach nur heftige Bilder. Ne? Wird wieder viel zensiert. Ich hoffe, da kommt auch noch ein bisschen mehr Inhalt. Aber ich denke ja. Ich denke ja. Ihr Süßen, was haltet ihr von der heutigen Folge? Was haltet ihr vom Lagerfeuer? Von den Reaktionen der jeweiligen, die Bilder, die ausgesucht wurden, um sie da zu zeigen? Weiß ich ja nicht. Ich hätte mir bei den Männern ein bisschen mehr Wumms gewünscht, aber ich glaube, die haben auch Angst, dass sie die da ausbremsen und dass die Männer verstehen, was hier Sache ist. Deswegen schauen wir mal, wie es nächste Woche weitergeht. So, ich wünsche euch einen wunderschönen Tag wie immer. Vielen Dank fürs Zusehen. Bis dann. Haut rein. Peace. Für uns, Digga. Scheiß drauf, Digga, mit Ehre.